So, hallo. Heute möchte ich mal mein neues Silikonöl ausprobieren. Ich habe mir jetzt mal 50er CST-Öl bestellt aus dem Autozubehörhandel. Und da wollte ich jetzt mal ausprobieren, wie die Zellenbildung ist. Und zwar nehmen wir hier einmal Blau, Rot und Gelb. Und weiß nachher für, um die Ränder auszugießen. Dann fülle ich das mal eben ein. Eben langsam alles einfüllen ein bisschen. Gelb. Das habe ich die Farben mit Purin 1 zu 1 gemischt. Damit die auch schön fließen dann. So, jetzt kippen wir nochmal von der anderen Seite. Rest rein. Quetscht mal den letzten Rest raus hier. So, dann gehen wir jetzt mal den Becher drauf. Gucken, wie wir das jetzt gut hinkriegen. Na, perfekt. Das hat perfekt hingehauen. So. So, gucken wir mal, ob sich Blasen bilden schon. Schauen wir mal, ob sich Blasen bilden. Lass mal die Luftblasen rausmachen ein bisschen. So, da warten wir mal einen Moment, damit das Öl hochsteigen kann. Aber sieht gar nicht mal so übel aus, glaube ich. Seht, bildet schön was. Gut, machen wir jetzt noch ein bisschen Weiß überall hin.
So. Hier könnte noch ein bisschen mehr kommen. Ist nicht so schön. Gut. So, jetzt lasse ich die mal laufen. Erstmal in die Richtung hier. Schade, da ist nicht genug Weiß. Da müssen wir jetzt rüber. Jetzt gehen wir noch auf diese Ecke hier. So. Gut. Sieht ja gar nicht mal so übel aus. Schöne Zellen. Jetzt gehe ich gleich nochmal eben mit noch ein paar Blasen drin. Jetzt machen wir erstmal. Schon die ganze Farbe. Ja. Schon ein bisschen Weiß. Auch nichts mehr. Gucken wir mal ein bisschen blau. Perfekt. Gut, das ist schon mal gut. Machen wir hier noch die Ecke zu. Und hier. So, gut. Nochmal blau. Perfekt. Mal auch noch lang. Ein bisschen. So, schön. Sieht nicht schlecht aus.
Luft raus. Bisschen. Ja, das wollte ich euch gezeigt haben. Das ist das 50er Silikonöl. Also die Zellen werden jedenfalls schön groß, wie ihr seht. Hier perfekt, hier auch. Nur mit dem Blau ist ein bisschen doof geworden, aber gut. Gut, das wollte ich euch gezeigt haben. Dann sage ich mal, bis zum nächsten Mal. Tschüss.